Die Marke des Tages heute Schäferhund. Denn heute, am 22. April 1899, wurde in Karlsruhe der Verein für deutsche Schäferhunde gegründet. Er ist damit einer der ältesten Hundezuchtvereine Deutschlands und bei der Gründung wurden auch die ersten sogenannten Rassestandards für Schäferhunde festgelegt. Markenrechtlich nur zweimal als Marke eingetragen. Marke des Tages heute Schäferhund.